Erinnern und nie vergessen, vor fünf Jahren hat Hannes Schindler aus Liebe für seinen Verein, den 1. FC Magdeburg, sein Leben gelassen. Unfassbar, dass bis heute die Ursachen nicht vollständig aufgeklärt sind. Unfassbar, dass diejenigen, die aufklären könnten, bis heute schweigen. Wir tragen Hannes im Herzen. In unseren Herzen wird er immer dabei sein, wenn der 1. FC Magdeburg den grünen Rasen betritt. Hannes, die blau-weiße Familie wird dich nie vergessen. Du gehörst zu uns und das ist das Wichtige für alle hier im Stadion.